Hören Sie mal, ich unterrichte seit 37 Standardzyklen Überlebensfähigkeiten an der Galaktischen Überlebensakademie, und lassen Sie mich Ihnen etwas sagen. Ich habe jede Spezies in diesem Sektor dabei beobachtet, wie sie versucht zu beweisen, dass sie die härtesten, klügsten oder findigsten Wesen der Galaxie sind. Die meisten von ihnen liegen falsch. Mein Name ist Krix, und ich bin das, was man einen professionellen Pessimisten nennen würde. 4 Arme, 6 Augen und absolut keine Geduld für selbstüberschätzende Kadetten, die glauben, Überleben sei eine Art Spiel. Ich unterrichte fortgeschrittenes Überleben in der Wildnis auf Xerion 7, einem reizenden kleinen Todesloch von einem Planeten, auf dem das Wetter alle 6 Stunden wechselt und die lokale Fauna alles für essbar hält. In diesem Semester hatte ich die üblichen Verdächtigen in meiner Klasse. Da war Vex, ein Krolorianer, dessen Spezies sich buchstäblich in Vulkanhöhlen entwickelt hat, gebaut wie ein wandelnder Felsbrocken mit natürlicher Hitzebeständigkeit und der Fähigkeit, bei Bedarf Steine zu verdauen. Krolorianer haben eine Bestehensquote von 92% in meinem Kurs, hauptsächlich weil sie jede Katastrophe einfach aussitzen können, indem sie die Landschaft fressen. Dann hatten wir Zara, eine Bintianerin mit dem berühmten analytischen Verstand und dem fotografischen Gedächtnis ihrer Spezies. Bintianer können die optimale Ressourcenverteilung im Schlaf berechnen und sind dafür bekannt, ganze planetarische Winter durch reine mathematische Effizienz zu überleben. Sie sind auf diese Art einfach anstrengend. Trog vertrat das mandorianische Kontingent, und ehrlich gesagt machte ich mir um ihn keine Sorgen. Mandorianer sind im Grunde lebende Panzer mit eingebauten Umweltanzügen und genug redundanten Organen, um einen direkten Treffer von einer Plasmakanone zu überleben. Die einzige Möglichkeit, wie Trog in meinem Kurs durchfallen würde, wäre, wenn er sich langweilt und loszieht, um etwas Anspruchsvolleres zu finden, wie zum Beispiel mit Neutronensternen zu jonglieren. Und dann war da noch der Mensch. Jake Murphy, Austauschstudent von irgendeinem hinterweltlerischen Planeten namens Erde. Laut seiner Akte sind Menschen eine relativ neue Spezies auf der galaktischen Bühne. Keine natürliche Panzerung, keine Umweltanpassungen, durchschnittliche Intelligenz, standardmäßige Zweiarm-Konfiguration. Ihr Heimatplanet ist anscheinend so mild und ungefährlich, dass sie nie nennenswerte Überlebensmerkmale entwickelt haben. Sie sind im Grunde das galaktische Äquivalent von Zimmerpflanzen. Jake sah genauso aus, wie man es von seiner Speziesbeschreibung erwarten würde. Mittlere Größe, weiche Haut, die aussah, als hätte sie noch nie echte Strapazen gesehen, und dieser bizarre Gesichtsausdruck, den Menschen ein Lächeln nennen, was laut dem kulturellen Briefing entweder Freundlichkeit oder raubtierhafte Absicht anzeigt. Bei Menschen kann man anscheinend nie sagen, was von beidem. Der Überlebenstest ist im Konzept einfach, in der Ausführung brutal. 48 Stunden in der Wildnis von Xerion 7 mit minimaler Ausrüstung. Jeder Student erhält eine Wassereinigungstablette, eine Notration und eine einfache Wetterplane. Das ist alles. Sie müssen Unterschlupf finden oder bauen, zusätzliche Nahrung und Wasser aufspüren und überleben, was auch immer Xerion 7 ihnen entgegenwirft. Die Bestehensquote liegt bei etwa 60%. Und das bei Spezies, die sich speziell für diese Art von Herausforderung entwickelt haben. Ich habe Krolorianer aufgeben sehen, als die Schwefelstürme einsetzten, ich habe Bintianer komplette Nervenzusammenbrüche erleiden sehen, als ihre Berechnungen die zufälligen Wettermuster von Xerion 7 nicht berücksichtigten. Als ich also Jake Murphy ansah, wie er da mit diesem seltsamen menschlichen Lächeln saß, muss ich zugeben, dass ich etwas fühlte, was ich seit Jahren nicht mehr erlebt hatte. Mitleid. Dieses weiche, kleine Geschöpf von seinem Gartenparadiesplaneten stand kurz davor, wahrscheinlich zum ersten Mal in seiner kurzen Existenz echte Härte zu erfahren. Es tat mir fast leid für ihn. Fast. Also gut, Kadetten, verkündete ich und gestikulierte mit allen 4 Armen zu den Transportschiffen. Zeit zu sehen, was wirklich in euch steckt. Versucht, nicht unter meiner Aufsicht zu sterben. Das macht nur Papierkram. Jake hob die Hand, und ich unterdrückte ein Seufzen. Jetzt kommt's, dachte ich, die Panik, die Ausreden, die verzweifelte Bitte um zusätzliche Vorräte. Ja, Murphy? Kurze Frage, Professor, dürfen wir alles benutzen, was wir da draußen finden, oder gibt es Beschränkungen bei der Ressourcenbeschaffung?
Ich blinzelte mit allen 6 Augen, das war tatsächlich eine anständige Frage. Die meisten Studenten waren normalerweise zu verängstigt, um über Vorschriften nachzudenken. Es gelten die Standardprotokolle, keine Beschädigung geschützter Flora, keine Jagd auf gefährdete Arten, kein Raubbau, benutzt euren gesunden Menschenverstand. Verstanden, danke. Er schenkte mir wieder dieses Lächeln und lehnte sich in seinem Sitz zurück. Seltsamer Kerl, wenigstens würde er mit einem klaren Gedanken von uns gehen. Die Abwurfzone war alles, was Xerion 7 an Gastfreundschaft zu bieten hatte, was so viel heißt wie, es sah aus wie die Idee des Universums von einem schlechten Scherz. Felsiges Terrain, übersät mit dorniger Vegetation, ein Himmel, der sich nicht entscheiden konnte, ob er Säure oder einfach nur ganz normalen giftigen Niederschlag regnen lassen wollte, und Temperaturen, die zwischen mäßig ungemütlich und warum habe ich diesen Beruf gewählt, schwankten. Ich sah durch die Sichtfenster des Transportschiffs, wie meine Studenten ihren ersten richtigen Blick auf das bekamen, wofür sie sich angemeldet hatten. Vex grunzte nur und ließ seine Knöchel knacken, was wie mahlender Stein klang. Trock führte bereits Diagnosen seiner Umweltsysteme durch, Zara hatte eine Art Analysegerät herausgeholt und nahm Messwerte von allem in einem 50 Meter Radius auf. Und Cheek? Cheek schaute sich um, als würde er einen Urlaub planen. Denkt daran, rief ich, als die Transporttüren aufzischten, ihr habt 48 Stunden, eure Notrufsender werden automatisch aktiviert, wenn eure Vitalwerte kritische Werte erreichen, aber versucht, euch nicht darauf zu verlassen. Rettungsaktionen sind teuer, und mir wird der Lohn gekürzt für jeden Studenten, den wir von den Felsen kratzen müssen. Der standardmäßige Vorratsabwurf war genau das, was ich versprochen hatte. Eine Wassereinigungstablette, die etwa 10 Liter reinigen würde, wenn man Glück hatte, eine Notration mit genug Kalorien, um einen vielleicht 30 Stunden bei Bewusstsein zu halten, und eine einfache Wetterplane, die den Regen vom Kopf fernhalten würde, solange der Wind nicht aufkam. Was er immer tat. Vex begann sofort damit, was Kolorianer am besten können, nämlich den nächstgelegenen Felsvorsprung zu finden und mit dem Ausheben zu beginnen. Seine Spezies grub seit Tausenden von Jahren vorschriftsmäßige Überlebensunterkünfte, und er ging mit methodischer Präzision auf den Boden los. Schaben, messen, nach meinen Berechnungen würde er in etwa 6 Stunden eine lehrbuchmäßige Verteidigungsposition fertig haben. Zara breitete ihre Pläne auf dem Boden aus und begann, ihre Vorräte mit einer Effizienz zu organisieren, die mich dazu verleitete, ihr allein aus Prinzip zusätzliche Hausaufgaben aufzugeben. Sie hatte bereits 3 potenzielle Wasserquellen identifiziert, die lokale Pflanzenwelt katalogisiert und berechnete den optimalen Kalorienverbrauch für die nächsten 2 Tage. Bintianer machten das Überleben zu einer exakten Wissenschaft, was sowohl bewundernswert als auch zutiefst nervtötend war. Trock fand eine relativ flache Stelle und stand einfach da, während er interne Umgebungsscans durchführte. Mandorianer brauchten nicht wirklich Schutz im eigentlichen Sinne, also war seine Strategie typisch geradlinig, einen Platz finden, sich dort postieren und warten, bis alles andere zuerst aufgibt. Es war langweilig, aber effektiv. Und dann war da Cheek. Cheek nahm seine Vorräte, stopfte sie in seine Taschen und fing an zu laufen. Nicht in eine bestimmte Richtung, wohlgemerkt. Einfach nur laufen, als würde er einen Spaziergang durch eine Art Park machen. Er summte sogar etwas vor sich hin, eine seltsame menschliche Melodie, die fast fröhlich klang. Ich aktivierte meine Kommunikation zu den anderen Ausbildern in der Basis. Murphy ist mobil, Kurs Südost in Richtung Buschland. Panikreaktion, fragte Professor Glix, der den jüngeren Studenten grundlegendes Überleben beibrachte. Negativ, er sieht aus, als hätte er Spaß. Es gab eine Pause. Das ist besorgniserregend. Wem sagen Sie, dass ich beobachtete, wie Cheek in einem Hain aus verdrehten Bäumen verschwand und immer noch diese bizarre Melodie summte? Der Junge war entweder in völliger Verleugnung seiner Situation oder er hatte eine Art Plan, der nicht sofort ersichtlich war. Da er ein Mensch war, wettete ich auf Verleugnung. Die erste Regel des Überlebens auf Xerion 7 ist einfach: Unterschlupf finden, Wasser finden, Nahrung finden, in dieser Reihenfolge. Die zweite Regel ist noch einfacher: Weiche nicht von der ersten Regel ab, es sei denn, du genießt es, eine abschreckende Geschichte zu werden.
Die meisten Spezies verstanden dies instinktiv, ihre Überlebensinstinkte waren durch Millionen von Jahren der Evolution auf gefährlichen Welten geschärft worden. Menschen, laut ihrem Speziesprofil, hatten sich auf einem Planeten entwickelt, der so sicher und bequem war, dass ihr größter natürlicher Feind anscheinend etwas war, das sich Moskito nannte. Ich gab Jake etwa 4 Stunden, bevor er in seinen Notrufsender weinen würde. Ich hätte mein Geld darauf verwettet, dass er die erste Nacht nicht übersteht. 6 Stunden nach Beginn der Übung hatte ich es mir in meinem Beobachtungsposten mit einer heißen Tasse Klacksengebräu und einer ganzen Reihe von Überwachungsdrohnen gemütlich gemacht. Das war immer mein Lieblingsteil des Jobs, selbstüberschätzenden Studenten dabei zuzusehen, wie sie erkennen, dass Xerion 7 sich nicht um den Ruf ihrer Spezies oder ihre persönlichen Leistungen schert. Drohne 1 verfolgte Vex, der einen perfekt vorschriftsmäßigen Überlebensunterschlupf ausgehoben hatte, der seine Ausbilder stolz gemacht hätte, tief genug, um thermische Isolierung zu bieten, breit genug für eine Verteidigungsposition mit ordentlichen Drainagerinnen und Sichtlinien. Lehrbuchmäßige kolorianische Überlebensdoktrin. Ihm würde es gut gehen, solange er nicht zu kreativ wurde. Drohne 2 zeigte Zara, wie sie etwas baute, das man großzügig als Unterschlupf bezeichnen konnte, obwohl es eher wie ein geometrisches Lehrstück aus Stöcken und Plane aussah. Sie hatte die optimalen Winkel für Windwiderstand und Wasserabfluss berechnet, und ihre Struktur sah aus, als könnte sie einem direkten Orbitalbombardement standhalten. Der Bintianische Ansatz. Wenn du es nicht schön machen kannst, mach es mathematisch perfekt. Trog hatte einen schönen flachen Felsen gefunden und stand darauf wie eine Statue. Seine internen Systeme hielten ein perfektes Umweltgleichgewicht aufrecht, während er Energie sparte. Gelegentlich bewegte er sich etwa 6 Zoll, um die Position der Sonne zu verfolgen. Die mandorianische Überlebensstrategie war im Grunde professionelles Herumlungern, aber sie funktionierte. Dann war Jake verschwunden. Nicht auf die Art, oh nein, er ist von einer Klippe gefallen, sondern auf die Art, wo zum Teufel ist er hin und warum können ihn 3 verschiedene Überwachungssysteme nicht finden. Seine letzte bekannte Position war in der Nähe einer Gruppe von Dornenbüschen etwa 2 Kilometer südöstlich der Abwurfzone, aber als ich die Drohne geschickt hatte, um nach ihm zu sehen, war da nichts außer niedergetretenem Gras und etwas, das wie absichtlich angeordnete Steine aussah. Professor Krix, mein Assistent Blort, steckte seinen Kopf in die Beobachtungskabine. Wir bekommen seltsame Messwerte aus Sektor 7, definieren Sie seltsam. Nun, da ist Rauch. Ich ließ fast mein Klacksengebräu fallen. Rauch? Was für Rauch? Waldbrand, chemische Reaktion, ein Student, der einen kompletten Zusammenbruch hat und seine Vorräte verbrennt? Rauch unbekannter Herkunft, Sir. Er kommt von irgendwo in der Nähe von Morphys letzter bekannter Position. Das war schlecht. Rauch bedeutete Feuer, Feuer bedeutete entweder Erfolg oder Katastrophe, und bei Menschen wettete ich auf Katastrophe. Der Junge hatte wahrscheinlich versucht, ein wärmendes Feuer zu machen und sich selbst in Brand gesetzt. Ich würde seinem Heimatplaneten erklären müssen, warum ihr Austauschstudent zu einem kleinen Haufen Asche und Bedauern geworden war. Leiten Sie Drohne 3 zur Untersuchung um und bereiten Sie ein Rettungsteam vor, nur für den Fall, dass wir aufsammeln müssen, was von ihm übrig ist. Die Drohnenübertragung kam online und ich verschluckte mich fast an meinem Getränk. Da war Jake, saß neben etwas, das ein kleines, aber extrem funktionelles Lagerfeuer zu sein schien, und tat etwas mit einem langen Stock und einer Art Schnur. Er hatte irgendwie einen einfachen Schrägdachunterschlupf gebaut, der tatsächlich wetterfest aussah, und was noch wichtiger war, er sah völlig entspannt aus. Blort, führen Sie eine Systemprüfung an Drohne 3 durch. Alle Systeme grün, Professor. Warum sieht es dann so aus, als hätte der Mensch tatsächliche Möbel gebaut? Weil er es hatte. Neben seinem Unterschlupf befand sich etwas, das man nur als primitiven Stuhl aus geflochtenen Ästen beschreiben konnte, und neben dem Feuer lag ein flacher Stein, den er anscheinend als Tisch benutzte. Auf dem Stein lagen mehrere kleine Objekte, die verdächtig nach Werkzeugen aussahen. Ich beobachtete fasziniert, wie Jake aufstand und sein Stock- und Schnurgebilde in einen nahegelegenen Bach warf. Eine Angel. Der Mensch hatte irgendwie eine Angel gebaut. Sir? Blort starrte über meine Schulter auf den Bildschirm. Soll er das können?
Laut seiner Speziesakte haben Menschen keine nennenswerten Überlebensanpassungen. Sie sind als umweltabhängig eingestuft mit einer Überlebensbewertung von minimal, ohne Technologie. Wir sahen zu, wie Cheek etwas Silbernes und Zappelndes aus dem Wasser zog. Einen Fisch. Er hatte einen echten Fisch gefangen, mit einer improvisierten Angel aus Materialien, die er anscheinend in der feindlichen Wildnis von Xerion 7 herumliegen gefunden hatte. Vielleicht ist die Akte falsch, schlug Blord hoffnungsvoll vor. Ich rief die Datenbank der menschlichen Spezies auf meinem zweiten Bildschirm auf. Heimatplanet, gemäßigt, stabiles Klima, natürliche Feinde, vernachlässigbar, Umweltgefahren, minimal, Überlebensanpassungen? Keine aufgeführt. Der Bericht wurde von einem galaktischen Erkundungsteam eingereicht, das anscheinend ganze 6 Monate damit verbracht hatte, die menschliche Zivilisation zu katalogisieren. Entweder ist die Akte falsch, sagte ich langsam und beobachtete, wie Cheek seinen Fisch mit etwas säuberte, das wie ein Messer aus geschärftem Stein aussah, oder wir haben es mit einer statistischen Anomalie zu tun. Was für eine statistische Anomalie? Cheek war zu seinem Feuer zurückgekehrt und tat etwas, das verdächtig danach aussah, den Fisch mit lokalen Pflanzen zu würzen. Pflanzen, die laut meiner botanischen Datenbank technisch essbar waren, aber die meisten Spezies mieden, weil sie schrecklich schmeckten. Die Art, die mich meine Berufswahl in Frage stellen lässt, murmelte ich. Die anderen Studenten befolgten die Standardüberlebensprotokolle. Unterschlupf finden, Wasser sichern, Nahrung rationieren, auf die Abholung warten. Sie taten alles richtig gemäß Tausenden von Jahren etablierter Überlebensdoktrin. Cheek behandelte dies anscheinend wie eine Art Campingausflug. Als ob er meinen Punkt beweisen wollte, streckte sich der Mensch, klopfte sich zufrieden auf den Bauch und begann, mehr Holz für sein Feuer zu sammeln. Nicht auf die hektische Weise von jemandem, der gegen Unterkühlung kämpft, sondern auf die lässige Weise von jemandem, der vorhatte, es sich eine Weile gemütlich zu machen. Überwachen Sie weiter, sagte ich zu Blord, und holen Sie die Akten zu jedem menschlichen Überlebensfall, den wir verzeichnet haben. Es gibt nur 3, Sir, und sie sind alle als anomale Umstände mit unvollständigen Daten aufgeführt. Natürlich waren sie, dass ich bekam langsam ein sehr schlechtes Gefühl bei dieser ganzen Situation. Tag 2 begann mit dem, was ich gerne die Stunde der Realitätsprüfung nenne. Das ist der Zeitpunkt, an dem Studenten, die dachten, sie hätten alles im Griff, entdecken, dass Xerion 7 einen Sinn für Humor hat, und der ist nicht lustig. Der Morgen brachte einen unserer charmanten Säureregenschauer, die Art, die unzureichende Schutzmaterialien auflösen und einem Verätzungen hinterlassen kann, wenn man nicht aufpasst. Ich machte es mir mit meinem morgendlichen Klacksengebräu gemütlich, um meinen Studenten bei ihrer ersten echten Umweltherausforderung zuzusehen. Wex kam damit genau wie erwartet zurecht. Sein Felsunterschlupf hielt perfekt stand, und er saß einfach drinnen und wartete darauf, dass das Wetter vorüberzog. Langweilig, aber effektiv. Krolorianer geraten nicht in Panik, sie halten einfach durch, bis das Universum es leid ist, zu versuchen, sie zu töten. Xaras mathematischer Unterschlupf funktionierte bewundernswert, sie hatte die genauen pH-Werte des Niederschlags von Xerion 7 berechnet und ihr Dach entsprechend konstruiert. Die Säure perlte von ihrem geometrischen Meisterwerk ab wie Wasser vom Rücken eines Bentianers. Sie machte sich wahrscheinlich Notizen zur strukturellen Effizienz für ihren Bericht nach der Übung. Trock hatte sich nicht bewegt. Der Säureregen traf auf seine Umweltschilde und verdampfte einfach bei Kontakt. Er sah aus, als würde er meditieren, aber da ich Mendorianer kannte, führte er wahrscheinlich interne Diagnosen durch oder komponierte Gedichte. Ihre Spezies hatte seltsame Hobbys. Und dann schaute ich nach Cheek. Blord, führen Sie eine vollständige Diagnose aller Überwachungssysteme durch. Tun Sie es einfach. Denn was ich sah, konnte unmöglich richtig sein. Laut der Übertragung von Drohne 3 hatte Cheek irgendwie etwas gebaut, das wie ein echtes Blockhaus aussah. Kein Schrägdach, kein einfacher Unterschlupf, sondern eine tatsächliche Struktur, mit Wänden, einem schrägen Dach und etwas, das verdächtig wie ein Schornstein aussah. Aus besagtem Schornstein stieg Rauch in einem stetigen, kontrollierten Strom auf. Alle Diagnosen abgeschlossen, Professor. Die Systeme funktionieren normal. Ich zoomte für eine genauere Betrachtung heran.
Die Hütte war klein, aber unbestreitbar solide, gebaut aus Stämmen, die Jake anscheinend mit Werkzeugen, die nicht existieren sollten, gefällt und geformt hatte. Das Dach war mit überlappenden Rindenplatten bedeckt, die den Säureregen von der Struktur ableiteten, mit etwas, das wie professionell konstruierte Entwässerung aussah. Blord, rufen Sie die Überwachungsaufnahmen von gestern auf, ich will sehen, wie er das Ding gebaut hat. Wir verbrachten die nächste Stunde damit, die Drohnenaufnahmen zu überprüfen, und was wir fanden, ergab absolut keinen Sinn. Irgendwann zwischen dem Verlust des Sichtkontakts und dem Wiedererlangen desselben war Jake anscheinend zu einer Ein-Mann-Baufirma geworden. Die Aufnahmen zeigten, wie er bestimmte Bäume auswählte, sie irgendwie mit einer Steinaxt fällte, die er aus lokalen Materialien gefertigt hatte, und dann die Stämme mit Werkzeugen zurechtschnitt und formte, die er je nach Bedarf herzustellen schien. Seine Technik war effizient, zielgerichtet und völlig jenseits dessen, was seine Speziesakte als möglich nahelegte. Vielleicht hatte er versteckte Werkzeuge, schlug Blord schwach vor. Er wurde vor dem Einsatz durchsucht, Standardprotokoll. Kybernetische Verbesserungen? Ich überprüfte Jakes medizinischen Scan, vollständig organisch, keine Implantate, keine Modifikationen, keine technologische Unterstützung jeglicher Artikel. Wir sahen zu, wie der Mensch aus seiner Hütte kam, anscheinend um das Wetter zu prüfen. Er trug etwas, das wie ein gewebter Grasumhang aussah, der ihn völlig trocken hielt. Als der Säureregen nachließ, ging er zu etwas, was ich jetzt als ein ausgeklügeltes Wassersammelsystem erkannte, das er aus ausgehöhlten Stämmen und sorgfältig positionierten Blättern konstruiert hatte. Sir? Blords Stimme wurde höher. Was passierte, wenn er nervös war? Was ist das für ein Bereich hinter seiner Hütte? Ich passte die Position der Drohne an und spürte, wie mein linkes Auge anfing zu zucken, was nie ein gutes Zeichen ist. Hinter Jakes Unterschlupf befand sich ein kleines, aber organisiertes Stück Land, auf dem er anscheinend Samen irgendeiner Art gepflanzt hatte. Die winzigen grünen Sprosse sprossen bereits in sauberen, bewussten Reihen. Er gärtnert, sagte ich, hauptsächlich um mich selbst davon zu überzeugen, dass ich keinen psychotischen Anfall hatte. Der Mensch gärtnert. Woher hat er Samen? Ich weiß es nicht, Blord. Ich weiß gar nichts mehr. Jake beendete die Überprüfung seines Wassersammelsystems und verschwand wieder in seiner Hütte. Ein paar Minuten später begann mehr Rauch aus dem Schornstein aufzusteigen, aber diesmal trug er das deutliche Aroma von kochendem Essen. Ich aktivierte das Notkommunikationssystem. Hier ist Professor Krix, ich benötige alle verfügbaren Ausbilder, sich sofort in Observatorium 1 zu melden. Innerhalb von 10 Minuten hatte ich 5 andere Fakultätsmitglieder um die Überwachungsstation versammelt, alle starrten auf Jakes unmögliches Anwesen. Wie lange ist er schon dabei? Fragte Professor Glix. 36 Stunden. Und er hat all das ohne Werkzeug gebaut. Er hat die Werkzeuge gemacht, anscheinend aus Steinen und Stöcken und was auch immer sonst herumlag. Professor Thax, die fortgeschrittene Xenobiologie unterrichtete, rief Jakes Speziesakte auf ihrem tragbaren Display auf. Demnach sind Menschen kaum über dem Subsistenzniveau angesiedelte Überlebenskünstler, ihr Heimatplanet erfordert keine nennenswerten Anpassungsmerkmale. Nun, entweder ist die Akte katastrophal falsch oder wir haben es mit einem Menschen zu tun, der sein eigenes Spezieshandbuch nicht gelesen hat. Dr. Gforch, unser leitender Überlebensausbilder, studierte die architektonischen Details von Jakes Hütte durch die Drohnenübertragung. Diese Bautechniken sind hochentwickelt. Allein die Fugenarbeit deutet auf ein fortgeschrittenes Verständnis von Lastverteilung und Materialbeanspruchung hin. Woher sollte eine Spezies ohne Überlebensanpassungen das lernen? Vielleicht ist es instinktiv, schlug Professor Glix vor. Ich lachte und es klang ein wenig hysterisch. Instinktiv? Sehen Sie sich das an. Ich schaltete die Übertragung auf Jakes Gartenbeet um. Er betreibt Landwirtschaft in einer Überlebenssituation. Wer macht so etwas? Als ob er von meiner Frage gerufen worden wäre, trat Jake aus seiner Hütte und trug etwas, das wie ein handgemachtes Fischernetz aussah. Er ging zu einem Abschnitt des Baches, wo er anscheinend eine Art Fischfalle gebaut hatte, überprüfte seinen Fang und wählte mehrere Exemplare für das aus, was ich nur als Abendessen annehmen konnte. Er überlebt nicht nur, sagte Dr. Gforch leise. Er gedeiht.
Das geht über alles hinaus, was in unseren Überlebensprotokollen steht, fügte Professor Tex hinzu. Er hat im Wesentlichen eine dauerhafte Siedlung gegründet. Ich beobachtete, wie Jake zu seiner Hütte zurückkehrte und bemerkte zum ersten Mal, dass er etwas in einen flachen Stein neben seiner Tür geritzt hatte. Drohne 3 war nicht nah genug dran, um es zu lesen, aber es sah verdächtig nach Schrift aus. Blord, wie viel Zeit ist noch in der Übung? 12 Stunden, Sir. Schicken Sie zusätzliche Drohnen raus. Ich will eine kontinuierliche Überwachung aller Studenten, aber konzentrieren Sie sich auf Murphy. Dokumentieren Sie alles und holen Sie jedes Datenstück, das wir über die menschliche Zivilisation haben. Alles, Sir? Alles. Ich habe das Gefühl, wir haben ernsthaft unterschätzt, wozu diese Menschen fähig sind. Als die anderen Ausbilder murmelnd untereinander hinausgingen, blieb ich an der Überwachungsstation kleben. Jake war in seine Hütte zurückgekehrt, und warmes gelbes Licht schien nun aus etwas, das Fenster zu sein schienen, die er irgendwie konstruiert hatte. Der Mensch überlebte Xerion 7 nicht nur. Er ließ es einfach aussehen. Und das machte mir mehr Angst, als ich zugeben wollte. Bei Stunde 45 der Übung hatte ich das einberufen, was man nur als Notfallfakultätskrisensitzung bezeichnen konnte. 7 Ausbilder, 2 Abteilungsleiter und ein sehr verwirrter Akademieverwalter drängten sich um die Überwachungsstation und sahen zu, wie Jake Murphy alles ad absurdum führte, was wir über Überlebenstraining zu wissen glaubten. Spielen Sie die letzte Stunde noch einmal ab, befahl Direktorin Quint, ihre 3 Köpfe alle auf verschiedene Displays gerichtet. Blord gehorchte, und wir sahen in kollektivem Schweigen zu, wie Jake aus seiner Hütte trat und einen gewebten Korb trug, der mit frischem Gemüse gefüllt war, Gemüse, das irgendwie von der Saat bis zur Erntereife in weniger als 2 Tagen gewachsen war. Er ging zu einem Teil seines Grundstücks, wo er anscheinend einen Wurzelkeller gebaut hatte, komplett mit Lüftungsschächten und Temperaturkontrollsystemen, hergestellt aus angeordneten Steinen und sorgfältig positionierten Luftströmungskanälen. Das ist unmöglich, murmelte Professor Glix, Pflanzenbiologie funktioniert nicht so. Vielleicht hat er Samen mitgebracht, die vorbehandelt waren, schlug Dr. Gforch vor und griff nach jeder rationalen Erklärung. Woher, verlangte ich zu wissen. Er wurde durchsucht, seine Taschen enthielten genau das, was wir ihm gegeben hatten, plus einige lokale Steine, die er aufgesammelt hatte. Keine Samen, keine Werkzeuge, keine versteckten Vorräte. Direktorin Kents mittlerer Kopflass von einem Datenpad. Ich habe die menschlichen Kulturakten, die wir haben, überprüft, es gibt Hinweise auf etwas namens Landwirtschaft und Viehzucht, aber die Beschreibungen deuten darauf hin, dass dies groß angelegte, technologieabhängige Operationen sind, die Jahre der Planung und Umsetzung erfordern. Auf dem Bildschirm kümmerte sich Jake nun um etwas, das wie ein kleiner, aber funktioneller Werkstattbereich neben seiner Hütte aussah. Er hatte irgendwie eine primitive Schmiede aus lokalem Ton und Steinen gebaut und formte etwas, das wie Metallwerkzeuge aussah, aus Materialien, die ich nicht identifizieren konnte. Woher bekommt er Metall? Fragte Professor Thax. Blord, vergrößern Sie das Bild. Es scheint, dass er eine Art lokales Erz verarbeitet. Geologische Drohnenscans zeigen Spuren von Mineralvorkommen in der Gegend, aber sie liegen mindestens 2 Meter tief. Also betreibt er jetzt auch noch Bergbau, sagte ich und spürte, wie mein Bezug zur Realität weiter schwand. Der Mensch betreibt Tagebau auf Xerion 7 mit handgemachten Werkzeugen. Nicht Tagebau, korrigierte Dr. Gforch und studierte die Aufnahmen. Selektive Extraktion, sehen Sie, wie präzise er arbeitet. Er nimmt genau das, was er braucht, ohne das umliegende Ökosystem zu stören. Dieses Niveau des Ressourcenmanagements deutet auf ein fortgeschrittenes Verständnis der Umweltauswirkungen hin. Jake beendete, was auch immer er machte, und hielt es hoch, um es zu untersuchen. Es war eindeutig ein Messer, aber nicht irgendein Messer. Die Klinge glänzte mit einer Schärfe, die auf professionelle Metallbearbeitungstechniken hindeutete, und der Griff war mit etwas umwickelt, das wie fachmännisch zubereitetes Leder aussah. Das ist Meisterhandwerk, hauchte Professor Thax. Meine Spezies bearbeitet seit Jahrtausenden Metall, und ich könnte so etwas Feines nicht mit primitiven Werkzeugen herstellen? Direktorin Kents rechter Kopf griff hektisch auf die galaktische Datenbank zu.
Ich vergleiche Berichte über die menschliche Zivilisation mit unseren Überlebenstrainingsprotokollen. Laut den ersten Erhebungsdaten praktizieren Menschen etwas, das sie Freizeitaktivitäten im Freien nennen, bei denen sie sich freiwillig Überlebensbedingungen zu Unterhaltungszwecken aussetzen. Unterhaltung, sagten mehrere Stimmen im Chor. Die Berichte erwähnen Aktivitäten namens Campen, Wandern, Jagen und Fischen. Anscheinend Menschen. Was folgte, war die lehrreichste und gleichzeitig demoralisierendste Stunde meiner 37 Zyklen langen Lehrkarriere. Cheek führte uns durch seine Siedlung mit dem Enthusiasmus von jemandem, der ein Hobbyprojekt vorführt, und erklärte beiläufig Techniken, die unser gesamtes Überlebenscurriculum revolutioniert hätten. Die Haupthütte verfügte über handgeschnitzte Möbel, einen funktionierenden Kamin mit einem richtigen Schornstein und Abzugssystem und Fenster aus dünn geschabter Tierhaut, die irgendwie sowohl Licht als auch Wetterschutz boten. Der Trick beim Kamin, erklärte Cheek fröhlich, ist der richtige Zug. Man muss den Abzug genau im richtigen Winkel anbringen, und dann braucht man ein gutes Klappensystem zur Kontrolle des Luftstroms. Ich habe flache Steine mit etwas Lehmmörtel verwendet, den ich aus lokalen Vorkommen hergestellt habe. Professor Thax machte sich hektische Notizen. Wo haben Sie etwas über Abzugsdynamik und Wärmetechnik gelernt? Oh, das ist nur Grundlagenwissen. Mein Vater und ich haben eine Hütte in unserem Garten gebaut, als ich 8 war. Er hat mir etwas über richtige Belüftung beigebracht, damit wir nicht an einer Rauchvergiftung sterben. Cheek hielt nachdenklich inne. Wenn ich so darüber nachdenke, ist das wahrscheinlich der Grund, warum Sie es Kindern beibringen. Sicherheit geht vor und so. Wir gingen zu seiner Werkstatt, wo Cheek seine Schmiedeeinrichtung demonstrierte und uns die verschiedenen Werkzeuge zeigte, die er hergestellt hatte: Messer, Äxte, landwirtschaftliche Geräte, sogar etwas, das wie Präzisionsmessgeräte aussah, aus lokalem Holz geschnitzt und anhand astronomischer Beobachtungen kalibriert. Das ist ein Sextant, sagte Dr. Gforch und nahm eines von Jakes Holzinstrumenten in die Hand. Sie haben einen funktionierenden Sextanten gebaut? Von Grund auf? Nun ja, so ähnlich. Es ist eher wie ein vereinfachter Theodolit, wirklich. Ich musste den wahren Norden für eine richtige Gartenausrichtung festlegen, und das kann man ohne anständige Vermessungsausrüstung nicht machen. Sie haben Ihren Garten nach dem wahren Norden ausgerichtet, fragte ich. Natürlich, optimale Sonneneinstrahlung für die Wachstumsperiode, außerdem erleichtert es das Wassermanagement, wenn man die lokalen Entwässerungsmuster versteht. Die Rektorin Kent untersuchte Jakes Bewässerungssystem, das eine Reihe von bambusähnlichen hohlen Schilfrohren verwendete, um Wasser von seinem Sammelpunkt zu verschiedenen Teilen seines Gartens zu leiten, mit etwas, das wie eine präzise Durchflusskontrolle aussah. Dies repräsentiert fortgeschrittene Prinzipien der Wasserbautechnik. Nicht wirklich, sagte Cheek bescheiden. Es ist nur schwerkraftgespeiste Wasserverteilung. Die Römer haben das schon vor etwa 2000 Jahren herausgefunden, obwohl ich das Design ein wenig anpassen musste, da ich keinen Zugang zu richtigem Beton habe. Der Garten selbst war ein Meisterwerk der Agrarplanung. Cheek hatte irgendwie identifiziert, welche lokalen Pflanzen essbar waren, die Bodenbedingungen getestet, Mischkulturstrategien umgesetzt und sogar etwas eingerichtet, das wie ein Kompostierungssystem zur Erhaltung der Bodenfruchtbarkeit aussah. Woher wussten Sie, welche Pflanzen man sicher essen kann? Fragte Professor Glix. Der übliche Essbarkeitstest: Man beginnt mit Hautkontakt, dann Lippenkontakt, dann Zungenkontakt und arbeitet sich hoch. Es dauert etwa einen Tag, um jede Pflanze richtig zu testen, wenn man vorsichtig ist. Außerdem sind einige davon ziemlich offensichtlich mit Erdpflanzen verwandt, die ich erkenne. Sie haben potenziell giftige außerirdische Vegetation an sich selbst getestet. Dr. Gforch klang entsetzt. Nun ja, ich meine, so bestimmt man die Lebensmittelsicherheit in unbekannten Umgebungen, das lernt man in der 6. Klasse im Naturkundeunterricht oder so. Professor Text blickte von ihren Notizen auf. Cheek, in welchem Alter lernen Menschen typischerweise diese Überlebensfähigkeiten? Hängt davon ab, wo man aufwächst, schätze ich. Landkinder lernen es früher, aber die meisten Leute lernen die Grundlagen irgendwann in der Grundschule, spätestens in der Highschool weiß so ziemlich jeder, wie man mit grundlegendem Überleben in der Wildnis umgeht, zumindest für ein paar Tage. Jeder?
Direktorin Kents 3 Köpfe wechselten Blicke. Sicher, das sind doch nur Sachen des gesunden Menschenverstandes, wie man Wasser findet, einen Unterschlupf baut, Nahrungsquellen identifiziert, grundlegende Erste Hilfe, Navigationstechniken, Standardlebenskompetenzen. Ich begann zu verstehen, warum die galaktische Vermessung der Erde so katastrophal unvollständig gewesen war. Sie hatten anscheinend während einer Art normaler, friedlicher Periode besucht und angenommen, dass dies das volle Ausmaß der menschlichen Fähigkeiten darstellte. Sie hatten nie erkannt, dass jeder Mensch im Grunde ein ausgebildeter Überlebenskünstler war, allein aufgrund seiner normalen Erziehung. Jake führte uns zu seiner letzten Überraschung, einer kleinen, aber ausgeklügelten Werkstatt, in der er etwas hergestellt hatte, das wie Freizeitgegenstände aussah, Musikinstrumente, Spiele, sogar etwas, das wie Bücher aus verarbeiteten Pflanzenfasern aussah. Ich habe abends viel Zeit, erklärte er, also habe ich an einigen Projekten gearbeitet, es wird langweilig, nur herumzusitzen, wissen Sie. Sie haben sich gelangweilt, sagte ich langsam, also haben Sie Schreibmaterialien erfunden und ein Literaturprogramm gestartet. Nun, ich habe das Schreiben nicht erfunden, ich habe nur etwas Papier und Tinte aus lokalen Sachen gemacht, damit ich ein Tagebuch führen, dokumentieren kann, was ich über das lokale Ökosystem gelernt habe, die Wachstumsmuster des Gartens aufzeichnen, solche Sachen. Er reichte mir eines seiner handgemachten Bücher. Das Papier war glatt und gleichmäßig, die Tinte war dunkel und klar, und die Schrift enthielt detaillierte Beobachtungen über die Flora und Fauna von Xerion 7, die unsere Xenobiologie-Abteilung beeindruckt hätten. Jake, sagte ich und hatte das Gefühl, eine Frage stellen zu wollen, die mein Gehirn sprengen könnte, was würden Sie als echte Überlebensherausforderung betrachten? Sein Gesicht leuchtete auf. Oh Mann, es gibt einige erstaunliche Orte auf der Erde. Da gibt es diesen Ort in der Antarktis, wo mein Onkel auf einer Expedition war. -60 Grad, Windgeschwindigkeiten von 160 Kilometern pro Stunde, kein Pflanzen- oder Tierleben im Umkreis von Hunderten von Kilometern. Man muss alles aus Eis und Schnee bauen, Robben durch Atemlöcher jagen, sich monatelang während der Polarnacht nach den Sternen richten, und Menschen tun das freiwillig. Nun, nicht jeder, aber ja, es gibt Leute, die sich auf das Überleben in extremen Umgebungen spezialisiert haben. Einige von ihnen verbringen Jahre an Orten, die diesen hier wie ein tropisches Resort aussehen lassen. Direktorin Kent war einen langen Moment still. Schließlich sprach sie. Jake, wären Sie an einer Lehrstelle interessiert? Hier, an der Akademie? Wir scheinen einige erhebliche Lücken in unserem Überlebenskurriculum zu haben. Jake sah sich seine Siedlung an, dann zurück zu uns. Das könnte Spaß machen, obwohl ich Sie wahrscheinlich warnen sollte, das hier ist nach menschlichen Maßstäben ziemlich grundlegendes Zeug. Wenn Sie Ihr Programm wirklich aufwerten wollen, sollten Sie mit meiner kleinen Schwester Emma sprechen oder vielleicht mit einigen der Jungs von der Überlebensschule des Marinekorps. 2 Ausrüstungssätze. Es gibt mehr von euch, fragte Professor Blix schwach. Oh sicher, Millionen von Menschen auf der Erde, die in diesem Zeug viel besser sind als ich. Emma plant, den nächsten Sommer mit Solo-Überleben im Amazonas-Regenwald zu verbringen, sie sagt, die Artenvielfalt macht es interessanter als gemäßigte Klimazonen. Ich blickte auf das, was Jake als lässigen Campingausflug betrachtete, und versuchte mir vorzustellen, was seine kleine Schwester erreichen könnte, wenn sie auf Xerion 7 losgelassen würde. Die Vorstellung war erschreckend. Wir sollten die Übung wahrscheinlich beenden, sagte ich, die anderen Studenten fragen sich wahrscheinlich, warum sie noch nicht abgeholt wurden. Oh richtig, die Übung. Jake überprüfte etwas, das wie eine Sonnenuhr aussah, die er in einen flachen Stein geritzt hatte. Wie haben sich die anderen geschlagen? Sie haben überlebt. Das wird normalerweise als bestandene Note angesehen. Cool. Hey, bevor ihr geht, wollt ihr etwas von dem Fisch probieren, den ich gefangen habe? Ich habe ihn über einem Hartholzfeuer geräuchert und diese wirklich nette Gewürzmischung aus lokalen Kräutern gemacht. Als wir zur Akademie zurückflogen, starrte ich auf Jakes Siedlung, die unter uns schrumpfte. In 48 Stunden hatte ein Mensch mit nichts als grundlegender Ausrüstung und Materialien, die er herumliegen gefunden hatte, das etabliert, was man nur als die Grundlagen einer blühenden Zivilisation bezeichnen konnte.
Direktorin, sagte ich, als wir uns dem Landeplatz näherten, ich denke, wir müssen unser Verständnis der menschlichen Überlebensfähigkeiten ernsthaft überdenken. Bereits im Gange, Professor. Ich habe eine vollständige kulturelle Neubewertungsmission zur Erde genehmigt. Wir müssen verstehen, wie eine Spezies, die wir als umweltabhängig eingestuft haben, Individuen hervorbringt, die zu diesem Niveau des Ressourcenmanagements und der Umweltanpassung fähig sind. Und Jakes Lehrstelle? Genehmigt, obwohl ich nicht sicher bin, ob unsere derzeitigen Studenten bereit sind für das, was er als Anfängerlevel-Überlebenstraining betrachten könnte. Als wir landeten, konnte ich Jake in der Ferne sehen, wie er anscheinend mit dem Bau von etwas begann, das wie eine permanente Brücke über den Bach in der Nähe seiner Siedlung aussah. Obwohl die Übung vorbei war, schien er dies eher als langfristigen Wohnsitz denn als vorübergehenden Campingausflug zu behandeln. Es gibt noch eine Sache, sagte ich zu Direktorin Quent, als wir ausstiegen. Jake erwähnte etwas darüber, dass Wintercamping anspruchsvoller sei. Was ist damit? Xerion 7 hat eine Wintersaison. Wir blickten beide zurück zu Jakes Siedlung, wo friedlich Rauch aus seinem handgemachten Schornstein aufstieg. Vielleicht sollten wir in Erwägung ziehen, den Kurs auf ein ganzes Semester auszudehnen, schlug Direktorin Quent vor. Ich dachte an Jake Murphy, der beiläufig Zivilisationen zur Unterhaltung baut, und an seine kleine Schwester, die anscheinend noch geschickter war, und an die Millionen anderer Menschen auf der Erde, die so etwas als Hobby betrachteten. Vielleicht sollten wir einen vorzeitigen Ruhestand in Erwägung ziehen, antwortete ich. Aber trotz allem, obwohl mein gesamtes Verständnis von Überlebenstraining von einem Menschen auf den Kopf gestellt worden war, der feindliche außerirdische Planeten für entspannende Urlaubsorte hielt, musste ich eines zugeben. Es war die interessanteste Klasse gewesen, die ich je unterrichtet hatte. Auch wenn ich wahrscheinlich eine Therapie brauchen würde, um mich davon zu erholen.